Grüezi miteinander. Schön, dass ihr so zahlreich erschienen sind. Was seht ihr von euch? Was sehen Sie? Renat Engel. Renat Engel. Friedenssuche. Aha. Eine Abfallung. In dem Fall wirkt der Punkt schon. Sehr gut. Max Tegmark. Das war ein Kosmologe. Und der Max Tegmark glaubt an eine Quantentheorie. Quantentheorie sagt, dass es verschiedene Universen geben kann. Und so ist es passiert, nach dem Urknall hat sich das Universum extrem schnell verbreitert in einer unheimlichen Geschwindigkeit und hat viele multiverse Universen gegeben. Also heißt ganz verschiedene. Und die fliegen alle in eine Richtung. Die einen schneller, die anderen weniger schnell. Jetzt, wenn es so Parallelwelten gibt, oder könnte theoretisch gehen, wäre es eigentlich nur logisch, dass nach der Bibel Adam und Eva in so einer Parallelwelt gelebt haben. Und dann verstoßen worden sind in unsere Welt. Also vom Himmel in die Hölle. Jetzt ist es natürlich so, dass verschiedene Religionen das eigentlich auch haben, dass sie einen Himmel haben. Die einen kennen es Nirvana-Buddhisten zum Beispiel. Moslems kennen den Himmel. Also denken die auch, dass es Parallelwelten gibt. Also die Religion sagt, es muss Parallelwelten geben, nach ihren Auffassungen. Jetzt gehen wir mal weiter, machen wir eine andere Überlegung. Die alten Ägypter, die haben ja Pyramiden gebaut, wo man nicht wusste, wie sie gemacht haben. Könnte es jetzt theoretisch sein, dass die angegangen sind, in so eine Parallelwelt reingekommen sind aus Zufall und 1000 Jahre weiter voraus sind und gesehen haben, dass es dort eine Maschine gegeben hat, die riesige Blöcke aufeinander biegen und das in kürzester Zeit. Die haben die Technologie übernommen und haben so Pyramiden gebaut. Wäre eigentlich theoretisch möglich. Gehen wir weiter. Jules Verne, sagt ihr das? 1870 hat er das Buch geschrieben, von der Erde zum Mond. Dort beschreibt er eine Raumkapsel, die aussieht wie eine Kanonenkugel. Und die sieht ja auch ähnlich aus, wenn man die Apollo-Kapsel anschaut, die das erste Mal auf dem Mond rauf ist. Sieht das genau gleich aus. Fast das, ähnliche Sachen. Und die Amerikaner sind auf dem Mond gelandet, Jules Verne ist eigentlich auch auf dem Mond gelandet. Dort hat es so kleine Männchen gegeben und weiss nicht was bei ihm. Da haben die Amerikaner nichts verschwiegen davon, also sie haben nichts gesagt. Und dann das Zweite war, die sind nachher auch wieder gelandet. Und so genau gleich die Amerikaner ist der Jules Verne mit seiner Raumkapsel auch im Meer gelandet. Und haben sie dann mit dem Schiff rausgeholt. Ist schon noch verblüffend, dass so etwas passieren kann. Gut, jetzt Flügelmorphose. Ich bin zurückgegangen ins Jahr 2014 und dort hat ein Stück vom Swiss Nouveau Cirque ein Event gehabt, eine Premiere, und der hat Wings geheissen. Flügel. Von dieser Flügelmorphose bin ich ausgegangen, wie wenn ich retour gegangen wäre, dort und in den Zeitsprung rein, in die Parallelwelt und hat das gefilmt und habe es da angebracht. Und das möchte ich euch jetzt zeigen. Markus, kannst du mal das Tor öffnen?
on parle de la sagesse de l'Inde. J'ai lu quelques livres, j'ai écouté des conférences de Swami et j'ai pensé que j'allais me préparer à aller en Inde. Ella Maillard est toujours retournée en Inde. Elle passe les années de guerre en Inde. L'Inde est un pays qui nous apprend à nous arrêter pour contempler et méditer. On ne voit bien qu'avec le cœur. L'essentiel demeure invisible à l'œil, disait-elle. Elle visite le sage Ramana au sud de Madras et s'y installe pour méditer. Ella Maillard disait
qu'autrefois elle voyageait pour trouver les différences, mais plus tard, c'était pour retrouver les ressemblances. Le Katchenjunga. La colossale pyramide blanche s'élève à près de 8600 mètres, axe du monde aux confins du Népal, du Tibet et du Sikkim. En 1946, après son retour de l'Inde, elle a trouvé son Tibet au pied des sommets des Alpes, au Val d'Anivier à Chandolin. Ella Maillard y est décédée en 1997 à l'âge de 94 ans. Un avec le cosmos. On peut écouter le silence. Well, the thing is that you kind of have to start from people that don't have much, because probably they need the most things. If you have 100 people living in, it doesn't have to be a block. It could be a big building. It doesn't really matter. This number of people, it always has some percentage of people that need and people that could give but still think they need. If there could be a system that, I don't know, if you have people living in a small apartment and they have like 2 kids, 1 room, and everyone lives inside of it, and they really need every inch of space, not even square meter, so they could use everything that they could gather from community space. It could be as simple as a washing machine. If you really have a small family space, just the basics, then the square meter used for the washing machine really means a lot to you. And I don't know, you could arrange your apartment in a different way. The problem is if you have a family of 6 and you have a wealthy couple, they don't want to share the washing machine. They don't need to. No one can force them, and actually no one can force them to give their part of the community property to other people to use it for a washing machine. So that's where no law can help us, because the law is on the other side of the wall. So that's where you need to stay humane.